This is eine Testantnummer 10. Ja? There was even a little doggy's Test Recording, Testaufnahme, Zoom Q8N 4K Handy Video Recorder with Zoom MSH 6. This is free speech inside a medium-sized room with quite some reflections. Die Kamera ist über USB-C mit dem PC verbunden. An der Kamera ist die optionale Midzeit-Mikrofonkapsel MSH6 auf Mono eingestellt. Jetzt ist die Mikrofonkapsel auf 30 Grad Winkel eingestellt. Jetzt ist die Mikrofonkapsel auf 60 Grad Winkel eingestellt. Jetzt ist die Mikrofonkapsel auf 90 Grad Winkel eingestellt. Jetzt ist die Mikrofonkapsel auf 120 Grad Winkel eingestellt. Jetzt ist die Mikrofonkapsel auf 150 Grad Winkel eingestellt. Schließlich ist die Mikrofonkapsel wieder auf Mono eingestellt. No additional effects are in use. Ich habe lediglich die Lautstärke normalisiert. This is when I speak loud. So klingt es, wenn ich flüstere. This is how brown switches sound like about 12 inches away. There was even a little doggy's noise in between. There was even a little doggy's barking. There was even a little doggy's in between. Barking